Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Forza Horizon 4 mit dem lieben Manu und den Ferraris. Hallo, La Ferrari ist das Motto. La Ferrara. La Ferrari. Bella Italia. Ich hab's jetzt probiert, auf 998 zum Tunen, hab en Allrad dafür außer da müssen. Ich hoff, es is kein Fehler net gewesen. Ich hab noch ein bissel Probe gefahren, es war jetzt net grottenschlecht, es is anspruchsvoll, aber das is mit 998er sowieso immer der Fall. Alles klar. Genau. Moin, Meister. Moin, Meister. Piep, piep, Abfahrt. Da kommt halt jetzt der Allrad zugute am Start. Brutal. Und in der ersten Kurve kommt mir KI zugute. Warum, was haben sie denn schon wieder da? Und Kurven umgelenkt. Oh, fuck. Oh, fuck. Mofre! Was ist diese? Ja, grad im Moment geht's recht gut. Muss ich auch sagen. Geht recht gut? Ja. Die Sonne blendet mich. Aber voll. Alter. Dieses Raytracing. Ich mein, ich hab Forza Horizon 4 noch gar nicht. Ach so, haben wir gar kein Raytracing. Fuck. Ach, stell dir vor, wie das Spiel da mit Raytracing ausschaut hat. Uff, Alter. Da kann man direkt. Umsonst sagen's nicht beim Fünfer, die schauen aus, die Fotos, wie realistisch. Ja, das haben sie beim Vierer schon gesagt. Da haben sie doch ein Auto, was war das? Autobild oder irgendwie sowas. Irgendein Motormagazin haben sie zwei Beutel hingelegt und haben sie Zuschauer sagen müssen, was echt ist und was nicht. Ja. Und teilweise haben sie es gar nicht. Oh, Entschuldigung. Um mit dir. Ich probier's. Das KI is auch noch da, gell? Ja, jetzt nimmer. Ah, scheiße. Boah. Ah! Hier, da ein wenig noch. Ja, das gefällt mir. Wenn der in den Arsch reinfährt. Alle, Vollgas hinterher. Alle! Ich muss einmal ein wenig helfen. Ah, so sind wir halt. Okay, ja, voran. Ja, freilich. Hey! Boah! War ich das? Voll einholen! Das war schön. Nein, gehst du weg, gehst du weg, gehst du weg. Geh weg von meinen Arsch! Hey! Ah! Du, zack, jetzt driftet er so stark. Ja. Das gehört da. Ah, schade. Voran jetzt. Das ist mein Geburtstagsgeschenk an dich. Ah. Ja, geschickt gegangen. Kann gern so weitergehen. Aber war jetzt ein wenig gefreut? Ja, für die, weil du bist mir andauernd eingeredet. Na ja. Sonst hätt er die locker easy vernicht. Du bist mir hier und da ein wenig vor Pitschen hingefahren. Ja, einmal. Das klang doch. Okay. Ferrari F12 TDF. Ja, nicht TDI. Turbo Diesel Front. Ja, mindestens. Turbo Diesel führt. Turbo Diesel Front, ja, ist Allrad. Hey, aber heute ist Sonntag. Ja, was essen wir denn am Freitag? Was essen wir denn am Freitag? Nach deinem Geburtstag. Alter. Alter, Alter. Alter. Oh Gott. Ich hoff, den hab ich gekriegt. Ja, hab ich. Boah, ich hab irgendwie ausweichen müssen und die Kurven fast nicht gekriegt. Ah, ich bin mittens drin gewesen. Boah, is das a anspruchsvoller Trick. Das war voll kacke. Jetzt grad. Alle Kai, ich stups mi aa, hast schon recht. Bleedsau. Oh Gott. Du Bleedsau, du. Freilich bremst mi aus! Ah, fuck, ich hab ihn net gekriegt. Was? Checkpoint. Na, wirklich? Ich bin vorbeigeflogen. Vorbeigeflogen? Jo. Ja, anders kannst du das mit den Goldmaschinen da net nennen. Ja. Weiß aa net. Is schon a wenig anspruchsvoll, du, die ganze Geschicht. Oh wow, oh wow, was sind das für Rechtskurven? Oh Gott, Spoiler verloren. Na komm, ran ans Feld, ran ans Feld. Gib ihm. Ja, mehr is net drin. Leider. Mein Fehler büßen müssen. Ja, mei. Hilft net. Ja, wie se mich am Anfang da umeinander bumst haben, das war nimmer schön. Ja, deswegen hab ich ausweichen müssen und die Kurven fast net gekriegt. Das war mein Problem. Und mir hat's gefuchst. Und irgendwie KI dann überholen is verflucht schwierig. Ja, genau. Aber naja. Besonders wenn man dann am Checkpoint vorbeischeppert. Das is immer scheiße, ja. Aber ich muss sagen, der fährt sich net schlecht. Nein, für den 998er gar net, aber die Streck wird schon wieder, krieg ich schon wieder gespeibert. Das is dei Streck. Ja, da freu ich mich. Definitiv. Da freu ich mich. Bei der Beschleunigung bist du uneinholbar. Schauen wir mal. So, gleich voll einelanzen und viere, was geht, viere, was geht, viere, was geht. Scheißegal, keine Rücksicht auf Verluste. Ja, ja, das sagst du mal der KI. Ja, mei, dann backern se wieder umeinander. Blutsack! Geh weg da jetzt, du Rimpfi, du Bleeds! Ja, KI Mittelseintrag schon, is die noch drin? Keine Ahnung. Ja, grad zum Kämpfen. Ja, mit mir selber. Was is mit der KI kaputt? Ich weiß net, die sind so buggy. Hallo! Ja, genau, das mein ich. Alter! Das is der Hammer. Die bremsen die systematisch aus. Ja, die Kurven hab ich noch net gekannt. Das weiß ich eh. Geh vorbei, du kannst besser angreifen wie ich. Wirklich, das fasziniert mich direkt auf der Streck. Oh! Oh! Das war kontraproduktiv, jetzt bin ich hängen geblieben. Na! Ich hass mein Leben. Warum? Passt doch. Muss selber riechen. Nein, ich bin ja Fünfter. Na komm, gib ihm. Zeig der Welt da draußen, dass du besser bist als Lionel Messi. Ja. Was? Ja. Nein, ich bin nicht Mario Götze. Ja, aber ich weiß noch nicht, was im Freitag zum Essen gibt. Ach so. Sollt mer das schon verzählen? Weil es is noch nicht Freitag. Wir nehmen das erste Mal, das allererste Mal, seitdem wir das Format machen, am Donnerstag auf Nacht auf. Liegt aber da dran, dass ich Urlaub hab und du Urlaub hast. Ja. Sonst gange das nicht. Nicht Donnerstag auf Nacht aufnehmen. Never ever. Also ich glaub, ich krieg keinen mehr, aber es klang. Krieg auch keinen mehr. Schade. Aber es passt. Heit auf Nacht, beziehungsweise morgen auf Nacht gibt's vermutlich Burger. Vermutlich. Selbst gemacht. Selbst gemacht, Patties selbst gemacht, Burger selbst gemacht. Mal kicken. Wird schon recht. Hätt ich auch gesagt. Genau. Bis dahin wünsche ich euch einen schönen Restsonntag. Ja, der Manuel bestimmt auch. Das ist sehr klar. Gut, wir haben es trotzdem gewungen und dann bedanke ich mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es schalt's dann am Mittwoch wieder ein, wenn's heißt Herbst in Forza Horizon 4. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao. Spinny Binny. Spinny Binny? Okay. Nein, jetzt zieh. Nein. Ah. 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 Da verstehe ich nicht mehr.